Als ich auf halbem Weg stand unseres Lebens, fand ich mich einst in einem dunklen Walde, weil ich vom rechten Weg verirrt mich hatte. Gar zu sagen ist, wie er gewesen, der wilde Wald, so rau und dicht verwachsen, dass beim Gedanken sich die Furcht erneuert. So bitter, dass bitterer kaum der Tod mir scheint. Wie ich hineinkam, weiß ich nicht zu sagen. So schlafbefangen war ich zu der Stunde, als von dem rechten Weg ich abgewichen. Doch da ich zu dem Fuß nun eines Hügels gekommen war, an jenes Tales Ende, das mir mit Furcht das Herz durchschauert hatte, blickte ich empor und sah der Berge Schultern, bekleidet schon mit des Planeten Strahlen, der einen aller Wegen recht geleitet. Nun war die Furcht ein wenig mehr gestillt, die in des Herzens tiefstem Grund verweilte, in jener Nacht, durchlebt bei so viel Leiden. Wie einer, der mit Angst gepresstem Odem, dem Meere kaum entronnen, nun vom Strande auf die gefahrvoll wilde Flut zurückstarrt. So wandte sich mein Geist, noch immer fliehend zurück, den engen Durchgang zu betrachten, den nie ein Wesen lebend noch verlassen. Nachdem ich roh und neu gestärkt die Glieder, stieg weiter ich empor am Wüstenhange, so, dass der feste Fuß stets war der tiefere. Doch sieh, fast schon beim Anbeginn des Steigens erblickt ein Panther ich, gar leicht und flüchtig, bedeckt mit einem bunt gefleckten Felle. Er wollte mir nicht mehr aus den Augen gehen, ja, schien den Weg mir also zu versperren, dass ich mich öfter schon zurückerwandte. Die Stunde war es, da der Morgen anbricht, so dass ich guter Hoffnung voll mich freute, am Fell des Wildes lustig, bunt besprenkelt, am Morgenlicht und an des Lenzes Milde. Doch so nicht, dass mich Schrecken nicht ergriffen, als die Gestalt ich eines Löwen sah. Es war, als käme er auf mich losgegangen, erhabenen Haupts, gereizt von wildem Hunger, so, dass die Luft selbst vor ihm her erbebte. Und eine Wölfin, deren magres Äußere voll wilder Gier schien und es deutlich zeigte, dass vielen schon das Leben sie verbittert, ließ durch das Grauen, das ihrem Blick entströmte, des Wegs Beschwerde mich so drückend finden, dass ich die Hoffnung des Ersteigens aufgab. Und so wie jener, welcher gern gewönne, wenn nun die Zeit kommt, die Verlust ihm bringt, bei jeglichem Gedanken weint und trauert, so ward ich, ob des friedenlosen Untiers, das mir entgegenkommend mehr und mehr mich dorthin zurückstieß, wo keine Sonne scheint. Indes ich wieder zu dem tieferen Grunde mich stürzte, trat mir einer vor die Augen, der heiser schien durch lang gewohntes Schweigen. Als in der großen Wüst ich den erblickte, rief ich ihm zu, O, hab mit mir Erbarmen, wer du auch seist, ob wirklich Mensch, ob Schatten. Nicht Mensch, antwortet er, gewesen bin ich's. Lombarden waren meine beiden Eltern und ihre Vaterstadt nach Mantuana. Ein Dichter war ich und sang vom gerechten Sohn des Anchises, welcher kam von Troja, nachdem das stolze Ilion verbrannt war. So bist du der Virgil, bist jene Quelle, traust sich so reicher Strom der Rede ergießt, antwortet ich ihm mit verschämter Stirne. O du, der anderen Dichter Licht und Ehre, du bist mein Meister, mein erhabenes Vorbild. Du bist allein, aus dem ich sie geschöpft, die schöne Schreibart, die mir Ruhm erworben. Sieh dort das Tier, vor dem ich mich gewendet. Errette mich von ihm, berühmter Weiser. Es macht die Adern mir und Pulse zittern.
vollführen musst du eine andere Reise, antwortet er, da er mich weinen sehen. Willst du aus dieser wilden Stadt entrinnen? Denn dieses Tier, weshalb du riefst um Hilfe, lässt keinen frei hinziehen auf seiner Straße. Ja, hindert ihn so sehr, bis es ihn tötet. Viel Tiere sind, mit denen es sich paart. Und mehr noch werden sein, bis einst der Jagdhund erscheint, der es vor Schmerz wird sterben machen. Nicht wird von Erd er und Metall sich nähren, allein von Weisheit, Tugend und von Liebe. Der wird es hin durch alle Städte jagen, bis in die Hölle er es zurückgetrieben, woraus der erste Neid es einst hervorrief. Drum denke ich und erkenne für dein Bestes, dass du mir folgest, und ich sei dein Führer, der rettend durch den ewigen Ort dich leite. Dort wirst du der Verzweiflung Schreien vernehmen, die Trauerschar der alten Geister schauen, wo jeglicher des zweiten Todes begehrt. Dann wirst du die erblicken, die im Feuer zufrieden sind, weil sie zu kommen hoffen, wann es auch sei, hin zu dem seligen Volke. Willst du zu dem auch steigen, dann findet sich würdiger als ich wohl eine Seele, mit der ich dich bei meinem Scheiden lasse. Und ich zu ihm, o Dichter, ich begehre, dass diesem Weh und Schlimmern ich entgehe, dass du dahin mich führst, wo du gesagt hast, damit das Tor St. Peters ich erschaue und jene, die du mir so traurig schilderst. Da brach er auf. Ich folgte seinen Spuren. Der Eingang bin ich zu der Stadt der Trauer. Der Eingang bin ich zu dem ewigen Schmerz. Der Eingang bin ich zum verlorenen Volk. Gerechtigkeit trieb meinen hohen Schöpfer. Mich schuf die göttliche Macht, die höchste Weisheit und die erste Liebe. Vor mir ist nichts Erschaffenes gewesen als Ewiges. Und auch ich daure ewig. Lasst, die ihr eingeht, jede Hoffnung fahren. Lasciate ogni speranza, voi ch'entrate. Mit dunkler Farbe sah ich diese Worte, geschrieben an dem Gipfel eines Tores, und sprach drum, Meister, hart erscheint ihr Sinn mir. Und er zu mir, gleich einem Wohlerfahrenen, hier muss man jedes Zweifels sich entschlagen. Und jede Feigheit muss ertötet werden. Wir sind nun an dem Ort, wo ich dir sagte, du werdest schauen, die schmerzensreichen Scharen, die der Erkenntnis höchstes Gut verloren. Und als er seine Hand gelegt in meine, mit heitrer Miene, das mich ließ erstarken, führt er mich ein in die geheimen Dinge. Geseufz und Weinen hier, und dumpfes Heulen ertönten durch den sternenlosen Luftkreis, so dass im Anfang drob ich weinen musste. Gemisch von Sprachen, grauenvolle Reden, des Schmerzes Worte und des Zornes Laute und Stimmen schrill und rau mit Händeklatschen erregten ein Getümmel hier, das immer in diesen endlos schwarzen Lüften kreist, dem Sande gleich, wenn Wirbelwinde wehen. Und ich, dem Wahn das Haupt umfangen hatte, sprach, Meister, was ist das, was ich vernehme? Wer sind die vom Schmerz so übermannten? Und er zu mir, die jammervolle Weise ist den elenden Seelen jener eigen, die ohne Lob und ohne Schande lebten. Und ich, was ist von ihnen so beschwerlich, mein Meister, dass sie so kläglich jammern lässt?
Ganz kurz, antwortet er, will ich dir sagen, des Todes haben diese keine Hoffnung. Und so verächtlich ist ihr blindes Leben, dass jedes andere Schicksal sie beneiden. Es lässt die Welt nicht ihren Nachruhm dauern. Gerechtigkeit verschmäht sie und Erbarmen. Nichts mehr davon. Schau hin und geh vorüber. Und ich, der hingeblickt, sah eine Fahne, die wirbelnd so behend vorüberrannte, dass jede Ruhe sie mir zu verschmähen schien. Und ein so großer Zug des Volkes folgte ihr nach, dass nimmermehr geglaubt ich hätte, dass je dem Tod so viele schon verfallen. Da einen ich erkannt nun unter ihnen, schaut hin ich, und erblickte jenes Schatten, der auf das Groß aus Feigheit einst Verzicht tat. Sogleich verstand ich es und ward versichert, dass dieses seien die Feiggesinnten, die gottmissfällig sind wie seine Feinden, die Jämmerlichen, welche nie gelebet. Sie waren nackt und wurden viel gestochen von Bremsen und von Wespen, die hier schwärmten. Ihr Antlitz netzten ihnen die mit Blute, das Tränen untermischt zu ihren Füßen von ekelhaften Würmern ward gesammelt. Und da ich weiterhin geblickt, saß Scharen ich an dem Ufer eines großen Stromes und sprach drum, Meister, wollt's mir jetzt gewähren zu wissen, wer die sind und welche Sitte sie lässt zum Übergang so fertig scheinen, wie ich erkenne bei dem Dämmerlichte. Und er zu mir, berichtet wird dir alles, wenn unseren Schritt wir innehalten werden an Acherons trübseligen Gestade. Und mit verschämtem und gesenktem Blicke, besorgt, es falle lästig ihm mein Reden, enthielt ich bis zum Flusse mich des Sprechens. Und sieh, es nahte gegen uns zu Schiffe ein Alter sich, weiß, durch die greisen Haare laut rufend, weh euch, ihr verruchten Seelen, hofft nimmermehr den Himmel zu erblicken, zum Ufer jenseits komm ich euch zu führen, in ew'ge Finsternis, in Frost und Gluten. Und du, was bist du dort, lebendige Seele? Geh fort von jenen, welche schon gestorben. Allein nachdem er sah, dass ich nicht fortging, durch andere Wege, sprach er, andere Buchten, nicht hier wirst zu dem Ufer du gelangen. Ein leichtes Schiff muss dich hinübertragen. Zu ihm mein Führer, nicht gezürnet, Charon. Man will es so an jenem Orte, wo man auch kann das, was man will. Und fragt nicht weiter. Drauf wurden ruhig die behaarten Wange dem Steuermanne auf dem bleichen Sumpfe, der um die Augen Flammenräder hatte. Doch jene Seelen, welche nackt und müde, verfärbten sich und knirschten mit den Zähnen, sobald die krausen Worte sie vernommen. Sie lästerten auf Gott und ihre Eltern, die Menschheit und den Ort, die Zeit, den Samen, aus welchem sie erzeuget und geboren. Dann zogen alle sie vereint, laut weinend hin zu dem verruchten Strande, der jedes Menschen harrt, der Gott nicht fürchtet. Charon, der Dämon mit den glühenden Augen, winkt ihnen und versammelt rings sie alle, schlägt mit dem Ruder jeglichen, der zögert. So wie zur Herbstzeit sich die Blätter lösen, eins nach dem anderen, bis zuletzt die Zweige der Erd all ihren Schmuck zurückgegeben. Auf gleiche Art stürzt Adams schlimmer Same sich einer nach dem anderen von dem Ufer. Auf Zeichen, wie ein Vogel auf den Lockruf. So gehen hin sie durch die dunklen Fluten und ehe sie jenseits noch ans Land gestiegen, versammeln diesseits schon sich neue Scharen. Mein Sohn, sprach nun zu mir mein gütiger Meister,
Sie, die in Gottes Zorn dahin gestorben, versammeln hier sich all aus jedem Lande und sind bereit, den Fluss zu überschreiten. Hier geht nie über eine gute Seele. Drum, wenn sich Charon über dich beklagt, magst du wohl wissen, was sein Wort dir meint. Er schwieg. Und rings erzitterten die düsteren Gefilde plötzlich so, dass mich der Schrecken, wenn ich daran denke, noch im Schweiße bade. Vom tränenreichen Land erhob ein Sturm sich, begleitet von der blitzerrotem Leuchten, das jeglicher Empfindung mich beraubte. Und niederfiel ich wie vom Schlaf umfangen. So stiegen von dem ersten Grund wir nieder zum zweiten, welcher mindern Raum umgürtet, doch größern Schmerz, der bis zum Heulen peinigt. Hier steht Minos, grauenvoll und knirschend. Er untersucht die Schuld beim Eintritt, richtet und weist hinab nach Zahl der Schweifesschwingen. Ich sage, dass wenn die verruchte Seele vor ihm erscheint, sie alles ihm gesteht, und jener Kenner der Vergehen, schauend, was für ein Ort der Hölle für sie taugt, umschlingt so oft sich mit dem Schweif, als Stufen er sie hinunter will gesendet wissen. In Scharen stehen sie stets vor ihm. Sie treten der Reihe nach zum Gericht, bekennen, hören den Spruch und werden dann hinabgeschleudert. Der du der schmerzensreichen Wohnung nahest, sprach zu mir Minos, als er mich erblickte, so hohen Amtes Übung unterbrechend. Sieh zu, wie du hereinkommst. Schau, wem du traust. Lass dich des Eingangs Breite nicht betrügen. Und drauf zu ihm mein Führer, was doch schreist du? Verhindere nicht sein vorbestimmtes Wandern. Man will es so, an jenem Orte, wo man vermag das, was man will. Und frag nicht weiter. Und jetzt beginnen schmerzensvolle Töne hörbar zu werden. Dorthin nun gelangt ich, wo vieles Jammern mich erschüttern sollte. Ich kam zur Stätte, wo jedes Licht verstummte, wo es gleich dem Meer beim Ungewitter brüllt, wenn es zum Kampf erregte Stürme peitschen. Der Wirbelwind der Hölle, nimmer ruhend, führt jähen Zuges mit sich fort, die Geister, zur Qual umher sie schwingend und sie schüttelnd. Wenn in des Abgrunds Nähe sie gelangen, da geht es an, ein Klagen, Schreien und Jammern. Da schallet Lästerung gegen Gottes Allmacht. Und ich vernahm, dass zu dergleichen Qualen verdammt seien die fleischlichen Verbrecher, die die Vernunft den Lüsten unterwürfen. Gleich wie die Stare in den kalten Tagen in breiten, dichten Scharen sich entfernen, so flogen vor dem Wind die schlimmen Geister hierhin und dorthin, aufwärts und hernieder, und keine Hoffnung kann sie jemals trösten, auf Ruhe nicht, ja nicht auf minderes Leiden. Und wie die Kranich kläglich kreischend ziehen, in Lüften eine lange Reihe bildend, so sah ich, laut Geheul erhebend Schatten, von jenem Sturm getragen, sich uns nahm. Da sprach ich, Meister, wer sind jene Seelen, die von der düsteren Luft gepeitscht zu werden? Die erste derer, sprach zu mir nun jener, ist vieler Zungen Kaiserin gewesen. Der Unzuchtlaster war sie so ergeben, dass ihr Gelüst sie durch Gesetz erlaubte, die Schande, die sie traf, von sich zu wälzen. Sie ist Semiramis, von der wir lesen, dass sie auf Ninus folgt, der ihr Gemahl war. Die andere ist sie, die liebend sich getötet
und Treue brachte Asche des Hichäus. Kleopatra, die Wollüstige, folgt ihr. Ich sah auch Helena, durch die im Argen so viele Zeit verstrich. Achill, den Großen, der bis zuletzt gerungen noch mit Liebe. Paris und Tristan sah ich, mehr als tausend der Schatten nannt und zeigt er mit dem Finger, die unserem Leben Liebe einst entführte. Nachdem von meinem Meister ich vernommen, der alten Ritter All- und Frauennamen, ergriff mich Mitleid, dass ich wie verwirrt stand. Dichter, sprach ich, mich verlangt zu reden mit jenen beiden, die vereint dort wandeln und von dem Wind so leicht getragen scheinen. Und er zu mir, sieh zu, wenn sie uns nahen, und dann beschwöre sie bei jener Liebe, die sie umhertreibt, und sie werden kommen. Sobald der Wind sie gegen uns gelenkt, erhob die Stimme ich. O, gequälte Seelen, steht Rede uns, so ist euch kein anderer wert. Wie Tauben stracks die Luft mit offenen Schwingen, wenn Sehnsucht sie zum süßen Neste hinlockt, durchfliegen, von dem eigenen Trieb getragen. So kam aus der Schar, wo Dido weilte, zu uns heran sie durch die argen Lüfte. Denn mächtig war das liebevolle Rufen. O du, mitleidiges und holdes Wesen, das durch die purpurdunkle Luft uns aufsucht, die wir mit blutigem Rot die Welt gefärbt. Wenn gnädig uns des Weltalls König wäre, so würden wir für deinen Frieden bitten, weil du dich unseres argen Wehs erbarmst. Was willst du wissen? Sprich. Und was uns sagen? Wir hören zu und werden mit dir sprechen, so lange noch, wie jetzt die Winde schweigen. Die Stadt, wo ich geboren wurde, sie liegt am Meeresstrand, wo sich der Po hinabsenkt, mit seinen Nebenflüssen zur Ruhe kommt. Liebe, die schnell an zarten Herzen haftet, erfasste diesen durch das schöne Äußere, das mir geraubt ward. Noch betrübt die Art mich. Liebe, die Lieben nie erlässt Geliebten, ließ mich an ihm so groß Gefallen finden, dass, wie du siehst, es noch nicht von mir weicht. Es führte Liebe uns zu einem Tode. Als ich vernommen die gekränkten Seelen, senkt ich den Blick und hielt so lange ihn nieder, bis mich der Dichter fragte, nun, was sinnst du? Antworten drauf begann ich, weh, wie führte so vieles Sehnen, so viel süßes Träumen, doch diese hier zum schmerzensreichen Wege? Dann mich zu ihnen wieder wendend, hob ich so an, Francesca, deine Martha entlockt mir fromme, schwermutsvolle Tränen. Doch sage mir, zur Zeit der süßen Seufzer, wie und woran gewährte euch die Liebe, dass ihr den unbestimmten Wunsch erkanntet? Und sie zu mir, es gibt kein größeres Leiden, als sich der frohen Zeiten zu erinnern im Elend. Wohl hat dies gewusst dein Lehrer. Doch wenn die ersten Wurzeln unserer Liebe zu kennen du so große Sehnsucht hegst, mach ich's wie der Worte mischt mit Tränen. Wir lasen eines Tages zum Vergnügen von Lancelot, wie Liebe ihn umstrickte. Wir waren ganz allein und ohne Arges. Zum Öftern trafen schon sich unsere Blicke beim Lesen und entfärbte sich das Antlitz. Doch was uns ganz besiegt, war eine Stelle. Als wir gelesen, dass in seiner Liebe er das ersehnte Lächeln küssen musste.
küsste mich, der nie sich von mir trennet, ganz bebend auf den Mund. Zum Verführer ward uns jenes Buch. Und wer es geschrieben hatte. An diesem Tage lasen wir nicht weiter. Indem der Schatten einer dieses sagte, weinte der andere so, dass ich vom Mitleid ohnmächtig wurde, gleich als ob ich stürbe und niederfiel, wie tote Körper fallen. Erfreue dich, Florenz, ob deiner Größe, dass über Land und Meer du schlägst die Flügel und in der Hölle auch sich dein Ruf verbreitet. Denn bei den Dieben sah ich 5 dergleichen von deinen Bürgern, darum mich Scham ergreift. Und du auch steigst drum nicht zu großer Ehre. Doch wenn auf Wahrheit Morgenträume deuten, fühlst du in kurzer Zeit von hier, was Prato, von anderen nicht zu reden, an dir wünscht. Wir gingen fort und an den Steinvorsprüngen empor, die abwärts uns gedient als Stufen, stieg nach mich ziehend wiederum mein Führer. Und weiter jetzt den öden Weg verfolgend, vermochte zwischen Splittern sich und Zacken des Riffs der Fuß nicht ohne Hand zu fördern. Da schmerzt es mich und schmerzt mich jetzt von Neuem, indem den Sinn ich aufs Gesehene richte, den Geist mehr zügelnd, als ich sonst wohl pflege, dass er der Tugend Führung nicht entlaufe und dass, wenn, sei es ein günstiger Stern, sei es Besseres, ein Gut mir gab, ich selbst mir's nicht missgönne. Wie viel der Landmann, an dem Hügel ruhend, zur Zeit da jene, die die Welt erleuchtet, ihr Antlitz weniger uns hält verborgen, wenn schon die Fliege weicht der Wassermücke, Leuchtwürmchen unten in dem Tal erblickt, dort, wo er pflügt vielleicht und Trauben sammelt. Von so viel Flammen glänzte allenthalben der 8. Graben. Wie ich gleich gewahrte, als an der Stelle ich stand, wo man den Grund sieht. Wie der einst sich mit den Bären rächte, die Rosse sah, als des Elias Wagen hinwegfuhr, himmelwärts trat auf sie schwingen, so, dass sein Blick ihm so nicht folgen konnte, und er nur noch die Flamme hat gesehen, gleich einem Wölkchen durch die Lüfte schweben. Also bewegten durch den Schlund des Grabens sich alle hin, ohne ihren Raub zu zeigen. Denn jede Flamme barg in sich einen Sünder. So ausgestreckt zum Schauen stand auf der Brück ich, dass hätt ein Felsstück ich nicht festgehalten, hinabgestürzt ich wär, ohne anzustoßen. Und als so aufmerksam mich sah mein Führer, sprach er, in diesen Flammen sind die Geister. Und jeden hüllt die Flamme, dran er entbrannt ist. Und ich, wer ist im Feuer dort, das so nach oben gespalten naht, als schlüg es aus dem Holzstoß, darauf Eteokles lag mit dem Bruder. Und er, gemartert wird da drin Ulysses mit Diomed, und wie zu zorniger Tat sie vereint sonst eilten, eint sie jetzt die Strafe. Seufzet wird im Innern ihrer Flamme die Kriegslist mit dem Pferde, so das Tor brach, daraus der Römer edler Samen hervorging. Wenn innerhalb der Loh sie reden können, sprach ich, so bitt ich, Meister, dich von Herzen, einmal und abermals statt tausendmalen, dass du mir nicht verweigerst, hier zu weilen, bis die gehörnte Flamme sich uns naht. Du siehst, wie Sehnsucht nach ihr hin mich zieht. Und er zu mir, lass mich sprechen, denn begriffen habe ich, was du verlangst. Und weil sie alle Griechen
würden vielleicht sich jene deinem Wort verhärten. Nachdem dahin die Flamme war gekommen, wo schicklich meinem Führer Ort und Zeit schien, hörte ich in solcher Weise jetzt ihn sprechen. O ihr dort, zwei vereint in einem Feuer, wenn ich's um euch verdient, solange ich lebte, wenn ich um euch verdient, viel oder wenig, als das erhabene Lied ich schrieb auf Erden, so haltet an, und einer von euch sage, wo er sich hin verlor, den Tod zu finden. Das größere Raum nun dieser alten Flamme fing mit Geknister an zu flackern. Jener, die von des Windes Wehen bedrängt wird, ähnlich. Darauf die Spitze hin und her bewegend, als sei des Sprechers Zunge sie, enthauchte es eine Stimme und sprach, als ich von Circe entfernt mich hatte, die mehr als ein Jahr mich zurückgehalten, nah dort bei Gaeta, ehe es Aeneas so genannt, vermochte die Lust am Sohn, das Mitleid für den greisen Erzeuger nicht und nicht die schuld'ge Liebe, daran Penelope sich freuen sollte, im Innern die Begier mir zu besiegen, mich mit der Welt ringsum bekannt zu machen und mit der Menschen Wert und ihren Lastern. Nein, ich begab aufs hohe weite Meer mich mit einem Schiff allein und mit der kleinen Gefährtenschar, die nimmer mich verlassen. Die Ufer beide sah ich bis nach Spanien und nach Marokko und der Sardeneiland und all die anderen, die dieses Meer umspült. Ich war nebst den Genossen alt und schwer schon, als wir zu jenem engen Schlund gelangten, wo Herkules sein Grenzmal aufgerichtet, damit der Mensch sich weiterhin nicht wage. Zur rechten Hand ließ ich Sevilla liegen, weil ich zur linken Ceuta schon gelassen. O Brüder, sprach ich, die zum fernen West ihr durch 100.000 Gefahren drangt. Verschmäht doch nicht die kurze Abendwache der Sinneskraft, die euch noch übrig bleibt, zu nützen, um der Sonne folgend Kunde vom menschenleeren Weltteil zu erlangen. Zieht euren Ursprung in Betrachtung. Wurdet ihr doch gemacht, nicht gleich dem Vieh zu leben. Nein, damit nach Tugend ihr und Kenntnis ringt. Und die Genossen machte ich nach der Reise also begierig durch die kurze Rede, dass ich sie kaum dann abgehalten hätte. Dann, unser Hinterschiff gewandt nach Morgen, bewegten, schwingen gleich zum tollen Fluge die Ruder wir, stets mehr zur Linken steuernd. Schon sah das Aug zur Nacht die Sterne sämtlich des anderen Poles und so tief den unseren, dass kaum er aus der Meeresflut emporstieg. Fünfmal war neu entzündet und verlöscht schon das Licht am untern Teil des Mondes worden, seitdem die hohe Fahrt wir angetreten. Als endlich dunkel uns durch die Entfernung ein Berg erschien, der also hoch uns deuchte, wie ich noch keinen je gesehen hatte. Wir jauchzten, doch bald ward die Lust zum Jammer. Denn wirbelnd ging vom neuen Land ein Sturm auf, der unser Fahrzeug traf am vorderen Ende. Dreimal schwang es umher, samt den Gewässern. Beim vierten warf empor das Hinterschiff er, den Schnabel senkend, als wollt's ein anderer. Bis über unserem Haupt sich schloss die Meerflut. Die Herrlichkeit des, der das All bewegt, durchdringt die Weltgesamtheit und erglänzt an einem Ort mehr, am anderen minder. Im Himmel, der das meiste Licht empfängt, war ich und sah, was wieder zu berichten nicht weiß und nicht vermag, wer dort herabkommt.
weil sich dem Ziele nahend seines Sehnens der menschliche Verstand so weit vertieft, dass kein Erinnern von dort zurückkehrt. Doch so viel immer von dem Heiligen Reiche als Schatz ich im Gedächtnis sammeln konnte, das soll den Stoff jetzt meines Liedes bilden. O gütiger Apoll, zur letzten Arbeit, lass mich solch Werkzeug deiner Künste werden, wie du's für den geliebten Lorbeer forderst. Bis hierher war mir ein Joch des Parnasses genug, doch jetzt muss ich mit allen beiden die Rennbahn, die noch übrig bleibt, betreten. O Gotteskraft, wenn du dich mir gewährst, so dass den Schatten ich des seligen Reiches, das ich im Haupte trage, künden könnte, wirst du zu deinem teuren Baum mich kommen und mich bekränzen sehen dann mit dem Blatte, das mich mein Stoff, des du mich würdig machst. So selten nur pflückt von solchem zum Siegesschmuck ein Kaiser oder Dichter. O Schuld und Schmach des menschlichen Bestrebens, dass Freude der Daphne Laub in der heiteren delphischen Gottheit wohl erzeugen sollte, wenn's noch bei einem Durst nach sich erweckt. Geringeren Funken folgt auf große Flamme. Vielleicht, dass nach mir man mit besserer Stimme einst flehen wird, dass Antwort Delphi gebe. Fast hatte jenseits Morgen diesseits Abend das Licht gemacht. Und jene Hemisphäre war ganz dort weiß und schwarz die andere Hälfte. Als ich Beatrice nach der linken Seite gewendet sah und in die Sonne blicken. Kein Adler hat sie je so angeschaut. Und wie dem ersten Strahl pflegt zu entspringen ein zweiter, wiederum dann aufwärts steigend, dem Pilger ähnlich, welcher heim will kehren. So folgte ihrem Blick, der durch die Augen zu meinem Geist gedrungen, nun der meine. Ich schaute mehr als jemals in die Sonne. Und plötzlich schien mir Tag zu Tag gefügt, als hätte jener, der da kann, den Himmel mit einer anderen Sonne noch geschmückt. Beatrice stand ganz auf die ewigen Kreise geheftet, ihren Blick, und ich, die Augen auf sie geheftet, abgewandt von droben, ward innerlich in ihrem Anschauen also wie Glaukus, kostend von dem Kraut, durch das er Genosse ward im Meer der anderen Götter. Trasumana. Verzückung. Sie vermöchte man durch Worte zu schildern nicht. Drum genüge jenes Beispiel. Als mich das Rad, das ewiglich du umschwingst, ersehnter, mit der Harmonie nach sich zog, die du verteilst und zusammenstimmst, da schien mir durch der Sonne Flammen erglühend so viel vom Himmel, dass kein Fluss noch Regen je einen See schuf, der so weit sich dehnte. Der neue Ton, das große Licht, erweckte nach ihrem Grund in mir solch ein Verlangen, wie ich's noch nie gefühlt von gleicher Schärfe. Und jene, die mich sah, wie ich mich selber, um mir zu stillen, die bewegte Seele, erschloss den Mund, eh ich's noch tat, zum Fragen, und fing so an. Du selbst machst dich durch falsche Vorstellung irre, so dass du nicht siehst, was sehen du würdest, wenn du sie verscheuchtest. Du bist nicht, wie du glaubst, auf der Erde. Doch lief ein Blitz, den eigenen Ursprung fliehend, so schnell als du nicht, der zu ihr zurückkehrt. Wenn ich vom ersten Zweifel ward gelöst, durchs kurze Wort, das sie mir zugelächelt, so hielt ein neuer, mehr mich jetzt umstrickt. Und also sprach ich. Schon befriedigt ruht ich vom großen Staunen aus. Allein jetzt staune ich, wie diese leichten Körper ich durchsteige. Sieh drauf,
nach frommem Seufzer auf mich wendend die Augen mit dem Blicke, den die Mutter wirft auf das Kindlein, das im Fieberwahn liegt, begann: Die Dinge samt und sonders stehen in Ordnung unter sich. Und eben sie ist die Form, durch die das Weltall Gott wird ähnlich. Der Ordnung zugeneigt, von der ich rede, sind die Naturen alle, durch verschiedenes Geschick dem Urquell näher, bald, bald ferner. Darum bewegen nach verschiedenen Häfen durchs große Meer des Seins sie sich, und jede von einem ihr gegebenen Trieb geleitet. Der trägt das Feuer aufwärts nach dem Monde. Der ist im irdischen Herzen der Beweger. Der eint und zieht die Erd in sich zusammen. Die Vorsehung, die all dies Große ordnet, hält durch ihr Licht in ewiger Ruhe den Himmel, in dem sich der dreht, der am meisten eilt. Und jetzt dorthin, als zum bestimmten Sitze, trägt uns die Kraft von dannen jener Sehne, die heiterem Ziel zuführt, was sie entschnellt. Wahr ist's, dass, wie gar öfters, das Gebilde nicht übereinstimmt mit des Künstlers Absicht, weil taub der Stoff ist, Antwort drauf zu geben. Also von solcher Richtung sich zuweilen entfernet das Geschöpf, das so getrieben doch Macht hat, anderwärts sich hinzuwenden. Nicht staunen darfst du, wenn ich recht beurteilt, ob deines Steigens mehr, als wenn von hohem Gebirg zu Tal ein Fluss herunterströmt. Nein, zu verwundern wär's an dir, wenn ledig von jedem Hemmnis du dich niedersetztest, wie wenn am Grund still blieb lebendiges Feuer. Dann wandte wieder sie den Blick zum Himmel. Vergine Madre, figlia del tuo figlio, umile et alta, più che creatura. Jungfrau und Mutter, Tochter deines Sohnes, mehr denn sonst ein Geschöpf groß und voll Demut, vorausbestimmtes Ziel des ewigen Rates. Du bist's, durch die menschliche Natur so geadelt ward, dass es verschmäht ihr Schöpfer nicht hat, sein eigenes Geschöpf zu werden. In deinem Leib hat sich aufs Neu entzündet die Lieb, durch deren Blut im ewigen Frieden uns diese Blume hier erblühen konnte. O Herrin, so groß bist du und so mächtig, dass wer nach Gnade strebt und dich nicht anruft, der wünschte sich zu fliegen ohne Flügel. In dir ist Erbarmen, in dir ist Mitleid, in dir wohnt Herrlichkeit, in dir einzig, was immer ein Geschöpf an Güte fasst. Der hier nun, welcher von der tiefsten Lache des Universums bis hierher gesehen hat, der Geister leben all, eins nach dem anderen, fleht dich um Gnad an, Kraft ihm zu verleihen, so dass er höher noch sich mit den Augen aufschwingen könne, hin zum letzten Heile. Auch flehe ich, Königin, die, was du willst, auch vermagst, dass unversehrt du ihm erhaltest, nach so erhabenem Anschauen sein Verlangen. Dein Schutz besiege seine menschliche Regung. Die Augen, die Gott liebet und verehret, bewiesen auf den Redner fest sich richtend, wie sehr ihr angenehm ein fromm Gebet ist. Dann wandte sie sich zu dem ewigen Lichte, zu dem den Blick, wie uns obliegt zu glauben, nie ein Geschöpf mit gleicher Klarheit wandte. Und ich, der ich dem Ziele jedes Wunsches jetzt mich näherte, wie es mir beschieden, fühlte die Flamme der Sehnsucht in mir schwinden. Es lächelte mir Bernhard einen Wink zu, aufwärts den Blick zu richten, doch von selber war ich bereits so, wie er es begehrte,
weil meine Sehkraft immer klarer werdend jetzt weiter in den Strahl und weiter Vordrang des hohen Lichts, das in sich selber wahr ist. Fortan war höher mein Schauen als unsere Sprache, die ihm nicht gewachsen ist. Und das Gedächtnis auch muss so vielem Übermaße weichen. Gleich jenem, der im Traum etwas gesehen hat, dem nach dem Traum nur der Empfindung Eindruck verbleibt und nicht zum Sinn heimkehrt das andere. So bin ich jetzt, da mir fast ganz verlöscht ist meine Vision und doch ins Herz das Süße noch, das draus entstand, mir träufelt. Also löst sich der Schnee am Strahl der Sonne. Also ging der Sibylle Spruch verloren, beim Windesweben auf jenen leichten Blättern. O höchstes Licht, so weit erhaben, über den menschlichen Begriff, leih nur ein weniges von dem, wie du erschienst, dem Sinn mir wieder, und meine Zunge lass so mächtig werden, dass sie einen Funken deines Glanzes nur den künftigen Geschlechtern lassen möge. Die Schärfe des lebendigen Strahles, die ich ertrug, hätte, glaub ich, mich geblendet, wenn ich von ihm den Blick gewendet hätte. Und mir gedenkt, dass ich dadurch nur kühner sie zu ertragen noch ward. Und dahin kam mein Schauen der unbegrenzten Kraft zu einen. O Gnadenfülle, die es mich ließ wagen, so weit ins ewige Licht zu schauen, so, dass sich meine Sehkraft drin erschöpfte. In seiner Tiefe sah ich, wie sich einet, verbunden in ein einziges Buch mit Liebe, was auf des Weltalls Blättern sich zerstreut. Zufall und Wesenheit und ihr Verhalten in solcher Art zusammen all geschmolzen, dass, was ich sage, nur ein schwacher Schein ist. Ein Augenblick ist mir hier mehr Schlaf drum, als 25 Jahrhunderte waren, seit einst Neptun ob Argos Schatten staunte. So schaute denn mein Geist in voller Spannung, fest, unverrückt, aufmerksam hingegeben. Und mehr entzündet er im Schauen sich. Von nun an wird für das selbst, an das ich mich erinnere, knapper sein mein Wort als eines Kindleins, das an der Brust noch netzt die Zunge. Nicht, dass mehr als ein einfaches Bild zu sehen sei in dem lebendigen Licht, das ich beschaute, das immer ist, wie es vorher gewesen. Nein, weil durchs Schauen sich meine Sehkraft mehrte, verwandelte für mich, indem ich selber mich änderte, sich jener einige Anblick. In der Substanz der unergründlich klaren des hohen Lichts erschienen mir drei Kreise, dreifach an Farbe und von einem Umfang. Und einer schien der Widerschein des anderen, wie ein Regenbogen des anderen Feuer gleich ausstrahlt von beiden, schien der dritte. Wie kurz und schwach mein Wort ist gegen meine Vorstellung, die verglichen dem Gesehenen so ist, dass es nicht genügt zu sagen, wenig. O ewiges Licht, das in dir selbst nur ruhend, allein du selbst dich kennst und dich erkennend, so wie von dir erkannt, dir liebend lächelst. Die Kreisform, die in dir also erzeugt schien, wie rückgestrahlte Helle. Als ich etwas mit meinen Augen sie ringsum betrachtet, zeigt in dem Innern mir mit unserem Bilde von seiner eigenen Farbe sich bemalt, so dass ich meinen Blick ganz drein versenkte. Dem Geometer gleich,
der darauf gerichtet ganz ist, den Kreis zu messen und, ob sinnend, doch das Prinzip, das er bedarf, nicht findet. Also war ich bei diesem neuen Anblick. Sehen wollte ich, wie das Bild sich zu dem Kreise verhält und wie es darin Raum gefunden. Doch genügten nicht dazu die eigenen Flügel, bis dass mein Geist von einem Blitz durchzuckt ward, in welchem sein Verlangen sich erfüllte. Der hohen Fantasie gebrach's an Kraft hier. Doch schon schwang um mein Wünschen und mein Wollen, wie sich gleichförmig dreht ein Rad, die Liebe, die da die Sonne rollt und anderen Sterne.